السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nach 2 Tagen beginnt inshallah das neue Jahr. Wir Muslime beginnen das neue Jahr auch mit dem Mondjahr, als auch mit dem Jahr nach der Sonne. Dieses Jahr nach dem Mond, der Mondkalender, der findet sich nicht nur unter den Muslimen, sondern viele Völker haben einen Mondkalender oder hatten einen Mondkalender. Auch unter den Chinesen und anderen Völkern und Religionen findet man diesen. Und vor dem Islam war in Arabien es auch üblich, dass die Tage gemäß dem Mondkalender berechnet wurden. Doch in der Regel ist der gregorianische Kalender in der Welt verbreitet und alle richten sich nach diesem Kalender. Deswegen hat jedes Volk und jedes Land diesen Kalender zur Berechnung der Tage und Jahre eingesetzt. Aus diesem Grund feiern wir oder feiert die ganze Welt mit dem 1. Januar das neue Jahr und mit dem 31. Dezember wird das Jahr abgeschlossen. Ein Jahr kommt, 12 Monate vergehen und das Jahr geht zu Ende. Ob es ein Mondjahr ist oder ob es ein Jahr nach dem gregorianischen Kalender ist. Doch die weltlichen Menschen werden die Tage und Monate und Jahre mit weltlichen Mitteln und weltlichen Aufgaben verbringen und durch diese Praxis geht ihr Jahr zu Ende. Egal, ob sie Muslime sind oder nicht Muslime sind, mit dem Beginn des neuen Jahres, welcher am 1. Januar beginnt, machen die weltlichen Menschen, gehen vielen Praktiken nach, vor allem in den westlichen, aber auch in der ganzen Welt, wird der 31. Dezember und die Nacht zwischen dem 31. Dezember und dem 1. Januar
mit Lärm verbracht, mit Feiern verbracht, vor allem mitternachts. Und die ganze Nacht bleibt man wach, nur um Lärm zu verbreiten, um Alkohol zu trinken, um zu tanzen, um Musik zu hören. Das heißt, das letzte Jahr wird mit absurden Dingen abgeschlossen und das neue Jahr wird ebenso mit absurden, sinnlosen, eitlen Dingen begonnen. Die Mehrheit der Welt ist blind auf dem Auge des Glaubens. Deswegen können ihre Blicke jene Dinge nicht erreichen, die die Blicke des Gläubigen sind und die Dinge, die der Gläubige erreicht. Ein gläubiger Mensch beschützt sich nicht nur vor diesen üblen Dingen und hält sich nicht nur fern vor denen, sondern überprüft sich und schaut, dass in seinem Jahr, in seinem Leben ein Jahr gekommen ist und vergangen ist. Was hat uns dieses Jahr gebracht? Was hat uns dieses Jahr gegeben und nicht? Was haben wir in diesem Jahr erlangt und was haben wir in diesem Jahr verpasst zu erlangen? Ist ein gläubiger Mensch derjenige, der dies mit der weltlichen Sicht betrachtet, was er in diesem Jahr erreicht und nicht erreicht hat? Ob er weltlich gesehen sich verbessert hat oder nicht? Oder wird er diese Sicht aus religiöser und spiritueller Sicht durchführen, was er erreicht und nicht erreicht hat? Wenn es die religiöse und spirituelle Sicht ist, wie muss dann der Maßstab für diese Überprüfung sein, damit man erfährt, was man erlangt hat und was man verpasst hat zu erlangen? Wir Ahmadis sind glückselige Menschen, denen Allah die Möglichkeit gegeben hat, an den verheißenen Messias und Imam Mahdi zu glauben. Er hat uns die Lehre Allahs und des Propheten gegeben und uns gesagt, dass wir dieses Niveau vor uns halten sollen, diesen Maßstab vor uns halten sollen und dann überprüfen können, ob wir dem Sinn unseres Lebens gefolgt sind oder nicht. Wenn ihr dieses Maßstab betrachtet, dann könnt ihr zu wahren gläubigen Menschen werden. Wenn ihr diese Bedingungen erfüllt, dann habt ihr die Möglichkeit, wahrhaft euren Glauben zu messen. Der verheißene Messias al-Islam hat den Treueeid von jedem Ahmadi abgenommen und uns die Bedingungen des Treueeides gegeben und so einen Leitfaden und eine Richtschnur gegeben, deren Befolgung und jeder Tag und jede Woche, jeder Monat und jedes Jahr ist eine Möglichkeit. Und der verheißene Messias al-Islam hat das von jedem Ahmadi verlangt, dass er in jedem Jahr sich überprüft. Wir sollten das alte Jahr mit Dua und einer Überprüfung abschließen und das neue genauso beginnen, und so werden wir uns erretten können. Doch wenn wir nur oberflächliche Segenswünsche und Glückwünsche verbreiten und wie die Welt feiern, dann werden wir viel verlieren und nichts erlangen. Dann sind wir Menschen, die nichts oder nur wenig erlangt haben und viel verloren haben. Wenn es Schwächen gibt, die wir haben, und unsere Selbstüberprüfung uns nicht zufriedenstellt, dann sollten wir beten: O Allah, möge das neue Jahr nicht ein schwaches Jahr werden wie dieses, spirituell, sondern möge jeder Schritt
von uns in Richtung des Wohlgefallens Allahs gehen. Möge jeder Tag gemäß dem Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein. Mögen unser Tag und unsere Nacht solche sein, die uns ermöglichen, den Treueeid des verheißenen Messias al-Islam zu erfüllen. Jenes Versprechen, das uns immer wieder die Frage stellt, ob wir wirklich dieses Versprechen erfüllt haben, dass wir kein Götzendienst an den Tag legen. Nein, nicht das Anbeten der Sonne und der Steine, sondern jener Götzendienst, der entsteht durch Hochmut und durch Prahlerei. Jener Gottesdienst, der entsteht, indem man seinen weltlichen Gelüsten nachgeht, sind unsere Gebete, unser Fasten, unsere Almosen, unsere finanziellen Opfer, unsere Aufgaben des Menschendienstes, unsere Dienste für die Jamaat, solche, dass sie dem Wohlgefallen Allahs folgen, oder sind es solche, die für Prahlerei dienen und die andere Menschen glücklich machen möchten? Sind die inneren Wünsche unseres Herzens ein Gegner Gottes? Stehen sie Gott zuwider? Der verheißene Messias a.s. hat dies erläutert und gesagt: Gottes Einheit, Tawhid, heißt nicht nur, dass wir durch Lippenbekenntnisse La ilaha illallah sagen, niemand ist anbetungswürdig außer Allah, und im Herzen Götzen besitzen, sondern jener Mensch, der durch seine Arbeit und durch sein Verhalten denkt, dass seine Fähigkeiten und seine Arbeit und seine Kräfte wie Gott sind, oder dass er auf einen Menschen so sehr vertraut, wie man Gott vertrauen sollte, oder wenn er seinem Ego eine Wichtigkeit einräumt, die nur Gott eingeräumt werden sollte, dann ist er ein Götzendiener in den Augen Gottes. Das ist der Maßstab, den wir vor unseren Augen halten sollten. Dann stellt sich die Frage, ob unser Ja frei ist von Lüge und frei war von Lüge und wir immer die Wahrheit gesprochen haben, als eine Zeit kam, wo die Wahrheit uns selber Schaden zugefügt hätte, ob wir da auch die Wahrheit gesagt haben. Der verheißene Messias a.s. hat diesen Maßstab festgelegt und gesagt, solange der Mensch jene Dinge nicht ablegt, die ihn von der Wahrheit abwenden, kann er kein wahrhaftiger Mensch werden. Der verheißene Messias al-Islam sagt, Wahrheit muss man vor allem dann sprechen, wenn das Leben oder die Finanzen oder die Ehre dabei sind, verletzt zu werden und in Gefahr sind. Dann muss man auch die Wahrheit sprechen. Dann stellt sich die Frage, ob wir uns vor solchen Veranstaltungen ferngehalten haben, die uns zu schlechten und üblen Gedanken führen. In dieser Zeit ist es das Fernsehen, das Internet, vor allem solche Programme, die die Gedanken verschmutzen, die ein Mittel dazu werden, die Gedanken zu verschmutzen. Haben wir uns davon gerettet und beschützt? Schlechte Filme und Programme, wenn wir uns diese anschauen, dann entfernen wir uns von unserem Treueeid und unser Zustand ist sehr bedauernswert, denn das führt zu einem Ehebruch. Dann stellt sich die Frage, ob wir uns vor unzüchtigen Blicken geschützt haben und alles dafür getan haben, uns davor zu schützen. Schlechte Blicke, dieses Gebot, sich davon
fernzuhalten. Das ist ein Gebot sowohl für Männer als auch für Frauen. Denn es gibt Möglichkeiten, dass man stolpert. Deswegen sollt ihr eure Blicke nach unten schlagen und beschützen und mit keuschen Blicken laufen. Dann stellt sich die Frage, ob wir uns vor jedem Frevel und jedem Ungehorsam beschützt haben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn man einen Gläubigen beleidigt und beschimpft, dann ist das ein Frevel. Manchmal passiert ein Streit und man wählt ungeeignete Worte und das kommt unter dem Wort Fisk, also Frevel. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Händler sind oft Frevler. Man fragte den heiligen Propheten, aber Handel ist doch erlaubt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn diese Menschen aber Geschäfte machen, dann lügen sie und schwören und treiben so die Preise in die Höhe. Und ebenso diejenigen, die undankbar sind, sind Frevler, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. In diese Tiefe sollte man gehen, wenn es um Frevel geht, wenn es davor geht, sich vor Frevel zu beschützen. Dann müssen wir uns die Frage stellen, haben wir uns vor jedem Unrecht beschützt? Das heißt, Unrecht zu begehen, haben wir uns davor beschützt? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn man auch nur eine Elle von einem Grundstück oder einen kleinen Stein von jemandem, einen ganz kleinen Stein, auf unrechte Art und Weise stiehlt, dann ist das auch Sulm und Unrecht. Das ist der Maßstab, den wir uns vor unseren Augen halten müssen. Dann stellt sich die Frage, ob wir uns vor Untreue bewahrt haben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt auch nicht untreu ihm gegenüber sein, der euch gegenüber untreu ist. Das ist das Niveau, der Maßstab. Dann müssen wir uns fragen, haben wir versucht, uns vor jedem Fassad, also jedem Übel, jedem Unheil zu bewahren? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, die üblen Menschen sind jene, die Unheil stiften. Und diese Unheilstifter stiften Unheil, indem sie üble Nachrede begehen und indem sie zwischen zwei Menschen, die liebevoll zueinander sind, Streit säen wollen. Das sind Unheilstifter. Diejenigen, die gehorsam sind, die jedem Gebot des Nizams gehorchen möchten, ihnen oder diejenigen, die den religiösen Geboten folgen wollen, solche Menschen wollen diese verleiten, etwas Falsches zu tun oder eine Sünde zu begehen. Sie sind Fasadi, also Unheilstifter. Das ist das Maßstab eines Unheilstifters, auf dem wir uns messen müssen. Dann stellt sich die Frage, ob wir uns vor jedem rebellischen Verhalten beschützen. Dann stellt sich die Frage, haben wir unsere Triebe unter Kontrolle? Oder lassen wir uns von diesen verleiten? Heutzutage ist Schamlosigkeit verbreitet und es ist ein Dschihad, sich vor dieser zu beschützen. Dann stellt sich die Frage, ob wir standhaft waren in unseren 5 Gebeten im ganzen Jahr. Haben wir diese regelmäßig verrichtet? Denn Allah hat an vielen Stellen im Heiligen Koran ermahnt, dies zu tun. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, das Namaz zu verlassen bringt den Menschen dem Unglauben sehr nahe. Dann müssen wir uns die Frage stellen, ob wir uns um unser Namaz Tahajjud gekümmert haben.
Denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass wir das Namaz-e-Tahajjud verrichten sollten. Das ist der Weg der recht geleiteten Menschen und das ist das Mittel, Gottes Nähe zu erlangen. Eine Gewohnheit, Tahajjud zu verrichten, vernichtet die üblen Dinge im Menschen und heilt vor spirituellen und körperlichen Krankheiten. Dann müssen wir uns die Frage stellen, ob wir regelmäßig versucht haben, Segensgebete zu dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu beten, denn das ist ein Gebot Gottes, Durud, also Segensgebete zu rezitieren, und das ist ein Mittel der Erhörung der Gebete. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn ihr betet ohne Segensgebete, ohne Durud, dann bleiben diese Gebete zwischen der Erde und dem Himmel stehen und kommen nicht zum Himmel herauf. Sie werden in der Mitte stehen bleiben. Denn ihr werdet nicht jenem Weg folgen, den Gott für euch auferlegt hat, nämlich auch mit den Gebeten Durud zu rezitieren, Segensgebete zu rezitieren. Dann müssen wir uns die Frage stellen, ob wir Istighfar machen, um Vergebung bitten, regelmäßig und standhaft. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, jener, der sich mit dem Istighfar verbindet, Allah öffnet ihm jeden Weg von üblen Dingen und schwierigen Dingen rauszukommen, und er gibt ihm aus den Wegen, die er nicht kennt. Dann stellt sich die Frage, ob wir immer Gott Lobpriesen haben, denn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagt, jede Aufgabe, die wir ohne die Lobpreisung Gottes beginnen, ist ohne Segen und ohne Wirkung. Dann stellt sich die Frage, ob wir stets bemüht waren, unsere nahen und fernen Nächsten und Nachbarn und andere Menschen ob wir bemüht waren, beschützt bleiben zu lassen, in Schutz zu nehmen vor unseren Worten und Taten. Haben wir immer Nachsicht gezeigt? Waren wir immer demütig und selbstlos? Haben wir in jeder Phase, ob Freude, Glück oder Schmerz und Trauer, Gott gegenüber Treue erwiesen? Oder etwa haben wir Undankbarkeit gegenüber Gott gezeigt, warum er uns in diesen Schmerz zugefügt hat oder warum wir diesen Schmerz durchmachen? Wenn das der Fall ist und wir uns beschweren, dann kann man kein Gläubiger sein. Haben wir uns vor üblen Traditionen beschützt? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, diese üblen Traditionen führen euch zum Irrgang, ihr sollt euch davor beschützen. Dann stellt sich die Frage, ist der heilige Koran und sind die Gebote des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam solche, die wir immer eingehalten haben? Dann stellt sich die Frage, ob wir uns vor Hochmut und Stolz beschützt haben, vollständig uns davon losgelöst haben oder versucht haben, dies zu tun. Denn nach dem Götzendienst ist der Hochmut und der Stolz das größte Übel. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ein Hochmütiger wird nicht ins Paradies eintreten, und Hochmut bedeutet, dass der Mensch die Wahrheit leugnet, dass der Mensch andere als gering erachtet, dass er sie nicht wertschätzt und dass er mit ihnen nicht gut umgeht. Dann stellt sich die Frage, ob wir einen guten Umgang pflegen und gute moralische Eigenschaften besitzen. Haben wir Mitleid und Genügsamkeit zu unserem Bestreben gemacht?
Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat den weisen Menschen einen hohen Rang eingeräumt und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam betete: O Allah, lasse mich in einem Zustand der Weise leben und sterben und lass mich wie ein einfacher Mensch sein und lass mich auch wie ein einfacher Mensch zu dir kommen. Dann stellt sich die Frage, ob jeder Tag von uns, den wir verbracht haben, ein Mittel war, um den Glauben in der Welt zu verbreiten. Das Versprechen, das wir oft leisten, dass wir den Glauben hochhalten werden, ob das ein leeres Versprechen war oder ob wir dafür etwas getan haben. Dann stellt sich die Frage, haben wir uns in der Liebe des Islams so sehr weiterentwickelt, dass wir dieser Liebe einen Vorrang gewährt haben, unserem Geld, unserer Ehre, unseren Kindern, und dass wir mehr den Islam geliebt haben als unsere Kinder? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Allah hat mich mit dem Islam geschickt, und der Islam bedeutet, dass ihr euer ganzes Wesen Gott widmen sollt und euch fernhalten sollt vor anderen Götzen, dass ihr beten sollt und die Zakat zahlen sollt. Dann müssen wir uns die Frage stellen, haben wir uns im Mitleid mit der Schöpfung Gottes entwickelt und haben wir in dieser Hinsicht Fortschritte gemacht? Dann stellt sich die Frage, haben wir mit allen unseren Kräften versucht, den Geschöpfen Gottes etwas Gutes zu tun? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Alle Geschöpfe sind wie die Familienangehörigen Gottes. Allah liebt jene Menschen unter seinen Geschöpfen, die seine Familienmitglieder gut behandeln und die sich um ihre Bedürfnisse kümmern. Dann stellt sich die Frage, ob wir immer gebetet haben und auch unseren Kindern immer ermahnt haben, dem verheißten Messias zu gehorchen und in diesem Gehorsam voranzuschreiten. Dann stellt sich die Frage, ob wir unseren Gehorsam und Treue so sehr entwickelt haben mit dem verheißten Messias, dass alle weiteren weltlichen Beziehungen dagegen nichts sind. Dann stellt sich die Frage, ob wir unsere Treue gegenüber dem Khilafat immer dafür gebetet haben während des Jahres. Haben wir unsere Kinder immer ermahnt, mit dem Khilafat verbunden zu bleiben, treu verbunden zu bleiben, und haben wir dafür gebetet, dass in ihnen dieser Wunsch und diese Bestrebung entsteht? Dann stellt sich die Frage, haben wir für den Kalifen der Zeit und für die Jamaat immer regelmäßig gebetet? Wenn die meisten Fragen positiv sind, dann haben wir vielleicht einige Schwächen, aber haben einiges erreicht. Wenn die meisten Fragen aber verneint werden, dann ist das ein sehr besorgniserregender Zustand. Dann müssen wir uns um uns kümmern. Und das kann man nur tun, indem wir in diesen Nächten beten, auch heute Nacht und auch morgen in der letzten Nacht des Jahres, dass wir beten und uns fest vornehmen und ein Versprechen leisten. Und vor allem zu Beginn des neuen Jahres dafür beten, dass Allah unsere vergangenen Schwächen vergibt und im neuen Jahr die Kraft gibt, das meiste zu tun und zu erlangen, und dass wir keinen Verlust machen, sondern gewinnen, und dass wir zu jenen Gläubigen gehören, die für das Wohlgefallen Allahs alles bereit sind zu opfern. Der verheißene Messias sagte, ich möchte ein Zitat vortragen, in welchem er
seiner Jamaat einige Ermahnungen mitgegeben hat und dies veröffentlicht hat in Form von einer Flugschrift. Der verheißene Messias ﷺ sagte, meine gesamte Jamaat, die hier versammelt ist oder die irgendwo anders lebt, soll dieser Ermahnung genau zuhören. Diejenigen, die in diese Jamaat eingetreten sind und meine Anhänger sind, der Sinn und Zweck dessen ist, dass sie zu rechtschaffenen Menschen werden und glückseligen Menschen werden und die hohen Ränge der Taqwa beschreiten und kein Unfriede und schlechter Gedanke und Übel in ihre Nähe kommt, dass sie die 5 Gebete verrichten, dass sie nicht lügen, dass sie mit ihrer Zunge niemandem Leid zufügen und dass sie keine Unzucht begehen und dass sie in keinem Übel und keiner Fitna verwickelt sind und auch nur Gedanken in diese Richtung haben. Sie sollen sich fernhalten vor jedem Verbrechen und Sünde und von jeder falschen Tat und jedem falschen Wort und sie sollen sich fernhalten von falschen Trieben und von falschen Praktiken. Sie sollen sich beschützen davor. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, sie sollen ein reines Herz besitzen und ohne Übel sein und solche Menschen Gottes werden. Kein Gift soll in ihrem Wesen übrig bleiben. Verheißene Messias al-Islam sagt, das Mitleid mit allen Menschen soll ihr Prinzip sein. Man soll nicht nur Gläubigen gegenüber voller Mitleid sein, sondern die gesamte Schöpfung Gottes gut behandeln und Gott fürchten und jeden Gedanken des Herzens und des Kopfes und jede Tat der Hände beschützen. Und sie sollten die 5 Gebete mit Standhaftigkeit einhalten und vor Unrecht und vor Bestechlichkeit sich beschützen und vor Partei sollen sie sich beschützen, parteiisch zu sein. Sie sollen auch nicht in einer falschen und schlechten Sitzung sein. Und wenn irgendwo erwiesen ist, dass ein Freund, den sie haben, nicht Gottes Gebote erfüllt oder dass er die Menschen nicht gut behandelt oder dass er ein Unrecht tuender Mensch ist und ein schlechter Mensch ist oder dass er jenem Menschen, dem ihr gegenüber Bet und Treueid geleistet habt, beleidigend ist und ihm schlechte Dinge vorwirft und diese Gewohnheit hat und so andere Menschen betrügen möchte, dann ist es eine Pflicht für euch, dass ihr euch von ihm entfernt und nicht seine Gesellschaft aufsucht, ein Mensch, der gefährlich ist. Also jeder Mensch, der gegen den verheißenen Messias al-Islam spricht, beleidigt, mit ihm ist es nicht erlaubt, eine Freundschaft einzugehen und mit ihm zu sein. Das ist eine gefährliche Sache. Und dann sagte der verheißene Messias al-Islam, es ist wichtig, dass kein Volk und keine Religion, das heißt nicht, dass wir nicht Tabliere machen sollen, sondern das heißt, diejenigen, die Heuchler sind oder die falsche Dinge sagen und darauf bestehen, dass sie den verheißenen Messias al-Islam beleidigen und sonst nichts sagen, immer nur gegen die Jamaat sind, vor ihnen sollen wir uns beschützen und fernhalten. Diejenigen, die eine gute, reine Seele besitzen, die hören, sind eine Ausnahme. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt kein Volk und keine Religion und keinen anderen Menschen sollt ihr Schaden zufügen und ihr sollt für jeden ein guter Ermahner werden. Und ihr sollt euch vor üblen und Menschen und von schlechten Menschen, die Schlechtes tun, nicht die Gesellschaft dieser Menschen aufsuchen und sie sollen nicht bei euch wohnen, weil sie werden so zu einem Mittel des Ehegangs für euch, wenn ihr in ihre Nähe seid. Das sind die Bedingungen, die ich schon immer genannt habe. Für jede Person in meiner Jamaat ist es wichtig, dass er allen Ermahnungen folgt, keinen
Schmutz und kein Spott soll in euren Gesellschaften sein. Ihr sollt reine Herzen besitzen und so durch die Welt wandeln. Ihr sollt wissen, jedes Übel kann nicht, man kann nicht sich anlegen mit jedem und muss auch vergeben und muss auch nachsichtig sein und liebevoll sein. Und ihr sollt nicht jemanden angreifen. Und ihr sollt eure Triebe im Zaum halten. Und wenn ihr diskutiert oder eine religiöse Diskussion führt, dann sollt ihr dies mit Sanftmut und Liebe und zivilisiert tun. Und wenn jemand unzivilisiert handelt, dann sollt ihr Salam sagen und schnell diese Sitzung verlassen. Wenn euch Leid zugefügt wird und ihr beschimpft werdet und falsche Dinge gegen euch gesagt werden, dann sollt ihr euch beschützen, denn ihr sollt nicht Spott mit Spott begegnen, sonst werdet ihr genauso sein wie sie. Allah möchte, dass er euch zu einer solchen Jamaat macht, die für die ganze Welt ein Vorbild an Rechtschaffenheit ist. Ihr sollt einen solchen Menschen von euch schnell entfernen, der Übel verbreitet und der Schlechtes tut und der ein falsches Vorbild ist. Derjenige, der in eurer Jamaat mit Rechtschaffenheit und Sanftmut lebt und ein gutes Wesen besitzt und ein Vorbild ist, wer das nicht tun kann, er soll uns verlassen, denn unser Gott möchte nicht, dass ein solcher Mensch unter uns bleibt. Und er wird elend vergehen, denn er hat keinen guten Weg eingegangen. Ihr sollt zu guten Menschen, rechtschaffenen Menschen werden. Ihr sollt die 5 Gebete, durch eure 5 Gebete und durch eure moralischen Eigenschaften werdet ihr erkannt werden. Und derjenige, der den Samen des Übels in sich hat, der wird nicht gut enden. Eure Hände sollen nicht Unrecht begehen und eure Augen sollen nicht Unzucht begehen. Und ihr sollt nur Wahrhaftigkeit und Mitleid mit den Menschen und mit der Schöpfung besitzen. Die Freunde, die bei mir in Guardian wohnen, sagt der verheißte Messias Islam, ich hoffe, dass sie ihre Fähigkeiten dazu nutzen werden, um ein Vorbild zu sein. Ich möchte nicht, dass in dieser guten Jamaat irgendwann ein Mensch kommt, der sich falsch verhält oder auf den man mit dem Finger zeigen kann oder der Übles im Kopf hat oder einen anderen Schmutz besitzt. Deswegen ist es eine Pflicht für uns, wenn wir eine solche Beschwerde bekommen, dass er absichtlich die Gebote Gottes missachtet oder dass er irgendwo in einer Sitzung sitzt, die verspottet und in der Sitzung der Feinde sitzt oder in einer falschen Sitzung sitzt oder in einer anderen in einem falschen Übel vorhanden ist, dann wird er von der Jamaat getrennt werden. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ein Feld, was gut ist, besitzt auch schlechte Kräuter, Unkraut, und dieses Unkraut muss entfernt werden. Genauso ist das Gesetz Gottes und das Naturgesetz, und unsere Jamaat kann nicht sich von diesem Naturgesetz abheben. Ich weiß, dass jene Menschen, die wahrhaft in meine Jamaat sind, so sind, dass sie auf natürliche Weise sich vor üblen Dingen fernhalten und gute Dinge lieben, und ich hoffe, dass sie ein wahres und gutes Vorbild für die Menschen sein werden. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir diese Ermahnung des verheißten Messias al-Islam und diese Warnung des verheißten Messias al-Islam vor unseren Augen haben und so unser Leben verbringen. Das Versprechen, das wir mit dem Treueeid geleistet haben, mögen wir dies erfüllen. Möge unser Leben im Wohlgefallen Allahs vergehen. Mögen wir in unserem Leben unser Leben gemäß den Erwartungen des verheißten Messias al-Islam verbringen, und mögen wir ein wahres Vorbild für die Menschen sein. Möge Allah unsere Fehler vergeben und uns mit vielen Preisen und Segnungen möge er uns gewähren,
und die Fortschritte, die er für die Jamaat des Versen Messias Islam vorgesehen hat, mögen wir diese sehen. Möge das neue Jahr viele Segnungen bringen und mögen die Absichten der Feinde zu Ende gehen. Sie schreiten immer weiter voran in ihrem Übel. Die Ahmadis von Pakistan, die nicht nach Qadian reisen konnten auf der Jalsa, möge Allah ihren Durst löschen und auch die Ahmadis aus Algerien beschützen. Dort sind falsche Urteile gegen sie erlassen worden und sie sind in Gefängnissen. Möge Allah sie befreien. Die Feinde wachsen in ihrer Tyrannei und in ihrem Unrecht. Wir müssen uns Gott so verhalten, wie Gott es wünscht und mehr beten. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.